April ist der grausamste Monat, treibt Flieder aus toter Erde, mischt Erinnern und Begehren, schreckt dumpfe Wurzeln mit Frühlingsregen. Winter hielt uns warm, bedeckt die Erde mit Schnee des Vergessens, füttert ein bisschen Leben mit trockenen Knollen. Sommer überrascht uns, kam über den Starnberger See, mit einem Regenschauer, wir flüchteten unter die Kolonnaden und gingen weiter im Sonnenlicht, in den Hofgarten und tranken Kaffee und plauderten ein Stündchen. Bin gar keine Russin, stamm aus Litauen, echt deutsch. Und als wir Kinder waren, beim Großfürsten wohnten, meinem Vater, nahm er mich mit auf dem Schlitten, und ich fürchtete mich. Er sagte, Marie, Marie, halt dich fest, und hinunter ging's in den Bergen, da fühlst du dich frei. Ich lese bis tief in die Nacht und geh nach Süden im Winter. Was sind das für Wurzeln, die greifen? Was für Äste wachsen aus diesem steinernen Schutt? Menschensohn, du kannst nicht sagen oder raten, denn du kennst nur ein Gehäuf zerbrochener Bilder, wo die Sonne senkt und der tote Baum keinen Schutz bietet, die Grille keinen Trost, der trockene Stein kein Rauschen von Wasser. Nur dort ist Schatten unter dem roten Fels. Komm in den Schatten unter dem roten Fels, und ich will dir etwas zeigen, das weder dein Schatten ist am Morgen, der dir nachfolgt, noch dein Schatten am Abend, der wächst und dich einholt. Ich zeige dir Angst in einer Handvoll Staub. Frisch weht der Wind der Heimat zu, mein irisch Kind, wo weilest du? Du gabst mir Hyazinthen zuerst vor einem Jahr. Sie nannten mich das Hyazinthenmädchen. Doch als wir zurückkehrten spät vom Hyazinthengarten, deine Arme voll und dein Haar feucht, konnte ich nicht sprechen. Meine Augen versagten. Ich war nicht lebend noch tot und wusste nichts. Als ich schaute ins Herz des Lichts, die Stille, öd und leer das Meer. Madame Sorostris, berühmte Hellseherin, war schlimm erkältet, nichtsdestoweniger gilt sie als weiseste Frau Europas mit einem verruchten Pack Karten. Hier, sagte sie, ist ihre Karte, der ertrunkene phönizische Seemann, Perlen sind die Augen sein, sehen Sie, hier ist Belladonna, die Dame der Felsen, die Herrin der Situationen, hier ist der Mann mit den drei Stäben und hier das Rad, und hier der einäugige Kaufmann. Und diese Karte, die leer ist, zeigt etwas, das er auf dem Rücken trägt. Mir ist verboten, es zu sehen. Den Gehängten finde ich nicht. Fürchten sie Tod durch Wasser? Ich sehe Menschenmengen, die gehen im Kreis. Danke. Falls Sie die liebe Mrs. Acetone sehen, sagen Sie ihr, ich bringe das Horoskop selbst. Man muss so vorsichtig sein dieser Tage. Unwirkliche Stadt. Im braunen Nebel eines Wintermorgens strömt eine Menge über London Bridge. So viele. Ich hätte nicht gedacht, dass der Tod verdarb. So viele. Kurze Seufzer wurden ausgehaucht von Zeit zu Zeit. Und jedermann sah hinab vor sich auf den Boden. Sie strömten Hügel an King William Street herab. Bis dorthin, wo St. Mary Woolnoth zählt die Stunden, mit einem toten Nachhall auf dem letzten Schlag um 9. Dort sah ich einen, den ich kannte, hielt ihn an, Stetson, der du lagst mit mir auf den Schiffen vor Miley. Vom Jahr vergrubst im Garten du eine Leiche, fängt sie zu sprießen an, blüht sie dies Jahr, oder hat der jähe Frost ihr Beet versehrt? Oh, halt den Köter fern, den Menschenfreund, sonst scharrt er sie aus, wenn er durch den Garten streunt. Du, hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère. Der Sessel, drin sie saß,
ein Strahlenthron, glomm auf dem Marmor, wo der Spiegel gestützt auf eisern Rankenwerk beladener Reben, draus frech ein goldener Cupido blickte, ein anderer bach die Augen hinter seinem Flügel. Auffing die Flammen siebenarmiger Kandelaber, zurückwarf auf den Tisch das Licht, die mir geschmeid entgegenglänzte, aus Atlasschreinen in Überfluss umhergestreut, in Violen aus Elfenbein und buntem Glas entkorkt, lauerten ihre seltsam künstlichen Düfte von Salben, Pudern, Wässern, betörten, verwirrten und ertränkten die Sinne, bewegt vom Lufthauch, der frisch vom Fenster kam, stiegen sie empor, machten schwer den Dunst der langen Kerzenflammen, sandten ihren Rauch hinauf zur Decke, wo sie in Aufruhr versetzten der Täfelung Muster. Riesige Schwemmholzscheite voll Kupfer brannten grün und orange umrahmt vom bunten Stein, wo ein geschnittener Delphin schwamm in ihrem trüben Licht. Über dem alten Kamin war gemalt, als ob ein Fenster nach der Szene im Wald aufging. Die Verwandlung Philomelas, der wilde König Gewalt hat angetan. Doch dort die Nachtigall füllt die Ödnis mit ihrem unversehrten Stimm und rief noch immer tut's die Welt, tschack, tschack, in schmutzige Ohren. Und andere vergangene Strünk der Zeit wurden auf der Wand gezeigt, starrende Gestalten, hinausgelehnt, geneigt, beschwichtigend den Raum. Schritte schluchften auf der Treppe, im Feuerschein unter der Bürste stob ihr Haar in Feuerfunken auf, verglomm in Worte und wurd dann zornig still. Bin runter mit den Nerven heute Abend, ja runter, bleib bei mir, sprich zu mir, warum sprichst du nie, sprich, woran denkst du, was? Ich weiß nie, was du denkst. Los, denk! Ich denke, wir sind in der Rattengasse, wo die toten Männer ihre Knochen verloren. Was ist das für ein Geräusch? Der Wind hinter der Tür. Und dieses Geräusch jetzt? Was tut der Wind? Nichts. Wieder nichts. Weißt du gar nichts? Siehst du nichts? Erinnerst du dich an nichts? Ich erinnere mich. Perlen sind die Augen sein. Bist du lebendig oder nicht? Hast du nichts im Kopf? Doch. Oh, that Shakespearean rag. It's so elegant, so intelligent. Was soll ich jetzt tun? Was soll ich tun? Ich gehe hinaus, wie ich bin, gehe auf die Straße mit offenem Haar. Was tun wir morgen? Was sollen wir jemals tun? Das heiße Wasser um 10. Und wenn's regnet, einen geschlossenen Wagen um 4. Wir spielen eine Partie Schach, pressen lidlose Augen und warten auf ein Pochen an der Tür. Als Lillis Mann entlassen wurde, sagte ich, ich nehm kein Blatt vorm Mund, sagte es selbst zu ihr. Bitte Beeilung, Polizeistunde. Jetzt, wo Albert zurückkommt, putz dich ein bisschen raus. Er wird sehen wollen, was du gemacht hast mit dem Geld, das er dir gab, um dir Zähne zu besorgen. Er tat sich, war dabei. Lass sie dir alle rausnehmen, Lil, und kauf dir ein nettes Gebiss, sagt er. Ich schwör's, ich kann dich so kaum ansehen. Und ich auch nicht, sagt ich. Und der arme Albert, der war jetzt 4 Jahre im Krieg, der will seinen Spaß. Und wenn er ihn bei dir nicht kriegt, dann sonst wo, sagt ich. Ah, so ist's, sagt sie, so ungefähr, sagt ich. Dann weiß ich, wem ich's verdank, sagt sie, und seht mich direkt an. Bitte Beeilung, Polizeistunde! Wenn's dir nicht passt, mach ruhig weiter so, sagt ich. Werden andere die Rosinen rauspicken, wenn du's nicht kannst. Aber wenn Albert abhaut, dann weißt du warum. Du solltest dich schämen, so alt auszusehen, sagt ich. Und sie ist doch erst 31. Ich kann nichts dafür, sagt sie und zog ein langes Gesicht. Es kommt von den Pillen, die ich nahm, um's wegzumachen. Sie hat schon 5. Wär fast gestorben am kleinen George. Der Apotheker sagt, es wär in Ordnung, aber ich bin nicht mehr dieselbe. Du bist auch schön blöd, sagt ich, wenn Albert dich nicht in Ruhe lässt. Das ist's doch, sagt ich. Was heiratest du, wenn du keine Kinder willst? Bitte Beeilung, Polizeistunde. Na, am Sonntag. Albert war da, hatten sie einen Schinken gekocht.
und baten mich zum Essen rein, solange noch schön heiß war. »Bitte Beeilung, Polizeistunde! Bitte Beeilung, Polizeistunde!« »Gute Nacht, Bill. Gute Nacht, Lou. Gute Nacht, May. Gute Nacht, Tata. Gute Nacht, gute Nacht.« »Gute Nacht, meine Damen. Gute Nacht, süße Damen. Gute Nacht. Gute Nacht.« Das Zelt des Flusses barst. Die letzten Blattfinger greifen und sinken ins nasse Ufer. Der Wind quert ungehört das braune Land. Die Nymphen sind gegangen, süße Themse fließe sacht. Bis zu End mein Gesang. Der Fluss trägt keine leeren Flaschen, Butterbrot, Papiere, Seidentaschentücher, Pappschachteln, Zigarettenstummel, noch sonstige Reste von Sommernächten. Die Nymphen sind gegangen. Und ihre Freunde, die müßigen Erben von Stadtdirektoren, gegangen, hinterließen keine Adressen. An den Wassern des Genfersees saß ich und weinte. Süße Themse fließ sacht bis zu Ende mein Gesang. Süße Themse fließ sacht. Ich sprech nicht laut oder lang, doch hinter mir aus einer kalten Bö dringt hervor Knochengeklapper und Lachen. Glucksend geht von Ohr zu Ohr. Eine Ratte kroch sacht durch das Gestrüpp, schleppt ihren schleimigen Bauch übers Ufer, während ich fischte im trüben Kanal an einem Winterabend hinter dem Gaswerk, gedenkend meines königlichen Bruders Schiffbruch und meines königlichen Vaters Tod vor ihm, weiße Leiber, nackt auf dem niederen, feuchten Grund und Knochen geworfen, in kleine, niedere, trockene Kammer, klappt von der Ratte Fuß nur, Jahr um Jahr. Doch hinter mir werde ich von Zeit zu Zeit gewahr, der Motorengetös, der Hörner klingen, die Sweeney im Frühjahr zu Mrs. Porter bringen. Oh, es fiel so hell der Mondschein auf Mrs. Porter und ihr Töchterlein. Sie streckten die Füße in Sodawasser rein. Ces voix d'enfants chantant dans la coupole. Twit, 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 tschak, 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 so roh genötigt. Terrö. Unwirkliche Stadt. Im braunen Nebel eines Wintermorgens. Mr. Eugenides, der Kaufmann aus Smyrna, unrasiert eine Tasche voll Korinthen, CEF London. Dokument auf Sicht, lud mich in volkstümlichem Französisch zum Essen ein ins Cannon Street Hotel, anschließend fürs Wochenende ins Metropol. In der lila Stunde, wenn Augen und Rücken vom Puls sich erheben, wenn die Menschmaschine wartet, wie ein wartendes Taxi vibrierend, ich, Theresias, hab schon blind, vibrierend zwischen zwei Leben, ein Greis mit runzligen Weiberbrüsten, ich seh in der lila Stunde, der Abendstunde, die heimwärts drängt und den Seemann heimbringt von See, das Tippmädchen zur Teezeit daheim, räumt's Frühstück ab, macht Feuer, richtet sich ein Dosenmahl, gefährlich hinaushängend am Fensterbrett, trocknet ihr Unterzeug im letzten Sonnenstrahl, ein Stapel auf dem Sofa, nachts ihr Bett, aus Strümpfen, Pantoffeln, mieder Korsett. Ich, Theresias, Greis mit runzligen Titten, saß und prophezeit den Rest vom Stück, auch ich den Gast erwartet hat. Da tritt er ein Pickeljüngling, ein kleiner Kanzlist mit frechem Blick, ein Unterer, dem Sichres steht so ungefähr wie ein Seidenhut dem Bradford-Millionär. Er vermutet günstig die Gelegenheit, das Mal vorüber, sie gelangweilt, etwas schlapp und wagt es, traktiert sie mit seiner Zärtlichkeit. Sie wehrt, falls unerwünscht, nichts ab. Er läuft rot an, überfällt sie voller Gier, sieht in Duldung Lust auf mehr, denkt auch eitel, es gefalle ihr, und immer dreister krapscht und tastet er umher, und ich, Theresias, erlitt zuvor schon das, was auf dem Bett, dem Divan angefangen, ich, der ich zu Theben unterm Tore saß, und zwischen Niedrigsten der Toten bin gegangen. Zum Abschied einen gönnerhaften Kuss und tappt im Dunkeln die Stiege dann hinab.
Sie dreht sich, sieht in den Spiegel einen Augenblick, denkt kaum an den gegangenen Galan dabei und blickt nur halbbewusst nochmal zurück. Das hätten wir, bin froh, das ist vorbei. Wenn schöne Frauen töricht werden, schon geht sie im Zimmer wieder hin und her, legt eine Platte auf das Grammophon und prüft vergessen, ob die Frisur in Ordnung wär. Die Musik schlich zu mir über die Gewässer, den Strand entlang, Queen Victoria Street hinauf. O Stadt, Stadt, manchmal kann ich hören, bei einer Bar in der Lower Thames Street, das süße Wimmern einer Mandolin. Geklapper und Geplapper, auch von drin, wo Fischhändler sich mittags räkeln, wo St. Magnus Mathers Mauern hüllt, ionischen Golds und Weiß, unsagbar glänzendes Gebild. Der Fluss schwitzt Öl und Teer, die Kähne treiben mit wechselnden Gezeiten, roten Segeln weiten im Wind, schwingen an der Spiere schwer, die Kähne spülen treibende Scheiter nach Greenwich hinunter, über die Hundsinsel weiter. Weialala, laia, walala, laialala. Elizabeth und Lester, der Ruderschlag, das Heck geformt aus güldenem Müschel, rot und gold der Wellengang, netzt beide Ufer. Südwestwind trug den Strom hinab, der Glockenklang, weiße Türme, weialalala, laia, walala, laialala. Staubige Bäume, Straßenbahn, Highbury gebar mich, Richmond und Kew verdarben mich, bei Richmond zog ich die Knie an, flach auf dem Rücken, im engen Kanu. Meine Füße sind bei Moorgate und mein Herz unter meinen Füßen, nachdem's geschah, weinte er. Er versprach einen Neubeginn, ich schwieg. Sich zu ärgern hat keinen Sinn. Am Margate-Strand. Ich kann verbinden nichts mit nichts. Zerbrochene Nägel der schmutzigen Hand. Meine Leute, bescheidene Leute, sie erwarten nichts. La, la. Nach Karthago gelangt ich dann. Brennen, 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 brennen. Herr, du reißest mich aus. Herr, du reißest. Brennen. Phlebas, der Phönizier, 2 Wochen tot, vergaß das Möwengeschrei und das Rollen der Wogen und Gewinn und Verlust. Eine Strömung nahm wispernd sein Gebein, aufsteigend, hinabgezogen, durchlief er sein Leben, Alter und Jugend und trieb in den Strudel Jud oder Christo, du, der das Rad dreht und windwärts schaut. Denk an Phlebas, stattlich, groß einst, wie du es bist. Nach verschwitzten Gesichtern und rotem Fackelschein, nach frostiger Stille in den Gärten, nach den Qualen an Städten aus Stein, dem Schreien und Flehen, Kerker und Palast und Widerhall, von Frühjahrsdonner über fernen Bergen, ist er, der lebte nun tot, sind wir, die wir lebten, nun am Vergehen, mit ein bisschen Geduld. Hier ist kein Wasser, nur Fels, Fels und kein Wasser. Und die sandige Straße, die Straße sich windend hinauf in die Berge. Die Berge sind aus Fels ohne Wasser. Gäbe es Wasser dort, wir würden halten und trinken. Zwischen dem Fels kann man nicht halten oder denken, trocken der Schweiß. Und die Füße im Sand, wär doch nur Wasser zwischen dem Fels. Toter Bergmund fauliger Zähne, der kann nicht speien. Hier kann man nicht liegen, noch sitzen, noch stehen. Nicht einmal Schweigen ist in den Bergen. Nur trockener Donner, steril, ohne Regen. Nicht einmal Einsamkeit ist in den Bergen. Nur rote, mürrische Gesichter feixen und knurren. Aus Türen rissiger Häuser aus Lehm. Wenn dort Wasser wäre,
und kein Fels, wenn dort Fels wäre, und auch Wasser, und Wasser, eine Quelle, ein Teich zwischen den Felsen, wenn dort doch nur wäre das Rauschen von Wasser, nicht die Zikade und trockenes, singendes Gras, sondern Rauschen von Wasser über einem Felsen, wo die Einsiedlerdrossel in den Pinien singt, tripp, tropp, tripp, tropp, tropf, tropf, tropf. Aber es gibt kein Wasser. Wer ist der Dritte, der immerzu geht neben dir? Wenn ich zähle, sind's zusammen nur du und ich. Doch wenn ich vorausschaue auf die weiße Straße, ist immer ein anderer da, der geht neben dir, gleitet in einem braunen Mantel gehüllt, vermummt. Ich weiß nicht, ob Mann oder Frau, aber wer ist das da zur anderen Seite von dir? Was ist dieser Ton hoch in der Luft? Murmelndes Klagen von Müttern. Wer sind jene vermummten Horden, die schwärmen über endlose Ebenen, stolpern in rissiger Erde, vom flachen Horizont nur umgeben? Was ist die Stadt, über den Bergen bricht, bildet sich neu und birst in der lila Luft, fallende Türme, Jerusalem, Athen, Alexandria, Wien, London? Unwirklich. Eine Frau zog ihr Haar stramm, schwarz und dicht, und fädelte Wispermusik auf solchen Saiten, Fledermäuse mit Babygesichtern im violetten Licht, pfiffen und schlugen mit Flügelhäuten und krochen kopfunter hinunter eine schwarze Wand, und Türme waren gestürzt in den Lüften, schlugen mahnend die Glocken, die bewahrten die Stunden, und Stimmen sangen aus leeren Zisternen und versiegten Brunnen. In diesem fauligen Loch zwischen den Bergen sinkt im blassen Mondlicht das Gras über zerfallenen Gräbern rings um die Kapelle. Dort ist die leere Kapelle, vom Wind nur bewohnt. Sie hat keine Fenster, hin und her schwingt die Tür, dürre Knochen können niemand was tun. Nur ein Hahn stand oben auf dem Dach. Kikeriki, Kikeriki, im Strahl eines Blitzes. Dann ein feuchter Windstoß, der Regen bringt. Ganga war gefallen, und die schlaffen Blätter harrten des Regens, während schwarze Wolken sich türmten fern überm Himmerwand. Der Dschungel kauerte bucklig in Schweigen. Dann sprach der Donner, ta, da, ta. Was gaben wir? Mein Freund von Blut, erbebt mein Herz, schreckliches Wagnis eines Moments der Hingabe, nicht zu widerrufen durch eine Ära der Besonnenheit, dadurch, nur dadurch sind wir gewesen. Nichts davon findet sich in unser Nachrufen, nichts im Gedenken gewebt von der gütigen Spinne, nichts unter Siegeln, die ein magerer Notar aufbricht in unseren leeren Räumen. Da! Dayadvam. Ich hörte den Schlüssel sich einmal im Schloss drehen, ein einziges Mal. Wir denken an den Schlüssel, jeder in seinem Kerker. An den Schlüssel denkend festigt jeder einen Kerker. Es bei Einbruch der Nacht ätherisches Raunen belebt einen Moment einen gebrochenen Coriolan. Da, Damyata. Es fügt das Schiff sich froh der Hand des Segels und Ruders kundig. Die See war ruhig, es hätt drum ersucht, gehorsam schlagend, dein Herz froh gefügt sich der steuernden Hand. Am Ufer saß ich, angelnd, die ödne Ebene hinter mir. Soll ich nicht wenigstens meine Ländereien ordnen? London Bridges falling down, falling down, falling down. Poi s'ascose nel fuoco che li affina quando fia muti che li don. O Schwalbe, Schwalbe, le prince d'Aquitaine à la tour abolie. Mit diesen Scherben stützt ich meine Trümmer. Why, then I'll fit you.
Hieronymus mad again. Da-da, da-yad-bam. Da,